Die Rittersleut sind meistens raue Brüder, da gibt's hin und wieder einen handfesten Krach. Wir brauchen für die Ritter einen Vater, einen frommen Berater, der sie hält in Schach. Keiner kann's besser als Heinz-Werner Ketzer, denn der Bade wird ralalalalalalala. Keiner kann's besser als Heinz-Werner Ketzer, denn der Bade wird ralalalalalalala. Er ist ein Mann mit einem großen Herzen, bereit zu scherzen mit alt und jung. Als neusser Papst kam er ganz hoch zu Ehren, keiner kann's ihm verwehren, er regiert mit Schwung. Und der Kölsche Klüngel macht er reif in den Himmel, endet alles mit ralalalalalalala. Der Kölsche Klüngel macht er reif in den Himmel, endet alles mit ralalalalalalala. Der Himmel muss heut manches ihm verzeihen, nach den großen Weihen kam er zu uns rauf. Und so wie ich die Ritter kenn, die Brüder, nimmt hier offenbar wieder manches Ding seinen Lauf. Es bedarf keiner Frage, was ich jetzt sage, hühmat oder tralalalalalalalalala. Den Kölner Dom als Hut sich umzuformen, das sprengt die Normen, er macht das glatt. Und außerdem ist er der einzige Ketzer, der im Dom das Credo gesprochen hat. Die himmlischen Scharen haben erfahren, er macht alles mit ralalalalalalala. Die himmlischen Scharen haben erfahren, er macht alles mit ralalalalalalala. Er kennt die Namen aller Kölner Glocken, sein Witz ist trocken, verletzet nie. Und deshalb kriegt der Jung aus seinen Orden, er ist Ritter geworden, vergisst es nie. Im Himmel oben, in allen oben, statt Halleluja, singen sie tralalalalalalala. Im Himmel oben, in allen oben, statt Halleluja, singen sie tralalalalala. Das waren zweimal eine Laudatio, eine aus dem Munde eines Professors, vortrefflich, geschliffen, gereimt. Das war eine wahre Freude, ihm zuzuhören. Und die andere Laudatio, sozusagen aus dem Volksmund und aus dem vollen Herzen, gesungen mit ralalalalalalala. Applaus Ich danke Ihnen beiden sehr herzlich. Lieber Herr Professor, liebe Gitta, macht weiter so, bleibt uns für die Jahre später noch erhalten. Wir kommen mit Sicherheit auf euch beide noch zurück. Und wir rufen den beiden zu, dreimal, Oche! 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 Oche!